Unnötige Fakten, die ihr noch nicht wusstet, Part 4. Das hier ist die engste Straße der Welt. Und diese Straße findet man tatsächlich in Deutschland, und zwar in Reutlingen. Die Spreuhofstraße ist knapp 50 Meter lang und mit einer Breite von 31 Zentimeter an der engsten Stelle tatsächlich die engste Straße der Welt.